Oh oh, Tokio Hotel Fans, die neben Bill & Co. auch Katy Perry Poster hängen haben, werden diese gleich garantiert von der Wand reißen. Bei einem Festival in Singapur hat Katy den Song You Are So Gay, zu deutsch Du bist so schwul, ziemlich fies umgetextet. Übersetzt schießt sie da nämlich folgendes Richtung Band. Ganz schön dreist, denn die Beleidigten standen kurz davor noch auf derselben Bühne. Deren Retourkutsche dürfte nicht lange auf sich warten lassen. Mensch Kinder, Bill & Katy, hört doch mal auf mit der Zankerei. Was sollen bloß die Fans von euch denken?